Schau, ich behaupte nicht, früher sei alles besser gewesen, aber diese Sachen waren einfach gäbiger gewesen. Mein Kollege, der Jürgen, behauptet ging gern, alles, was er über Sex wüsste, hat er zum Küchenfenster ausgelernt. Mal, jetzt hat er als junger Trübel seinerzeit in Berner Länggass vis-à-vis im dritten Stock ein Pärli gehabt, das am liebsten unter der Dusche gemacht. Auf all Wies und Weg. Jürgen geschaut und geschaut und gespannt und gespannt. Ey, ja, gratis Porno. Dann hast du noch kein YouPorn gehabt, bist froh im solchen Anschauungsunterricht. Und diese zwei haben dem Stress, haben sich ihre Lust hergegeben, weil die meint, das sähe sie niemand. Jetzt haben die in ihrem Badzimmer so ein Fenster gehabt, das gibt's, wo du raussiehst, aber nicht rein. Nur war das Beine verkehrt montiert gewesen. Ja, raus sehen die nicht, darum haben sie es ja getrieben wie Letz. Aber Jürgen, auch nicht am Strässchen, da bin ich alles ganz genau gesehen. Das war sozusagen eine Win-Win-Situation. Sie haben sich unbeobachtet gefühlt und Jürgen hat etwas gelernt für das Leben. Es nimmt mich nur Wunder, ob der Schreiner, der das Fenster seinerzeit hat reingetan, ob der das extra verkehrt hat eingesetzt. I forgot to remember.